Mhm. Ja. Kannst du mal den Reisstück nehmen. So, Ja! So, Mama, das passiert mit deinem Kühlschrank. Geil. Scheiß Teil, was fällt dir ein, kaputt? Oh, das ist eine Stange. Nein, die laufen aus. Ich mag auch mal. Film du mal weiter. Wolltest du noch so gut aussehen? Warte mal was. Ich brauche einen anderen Winkel. Oh. Gib mir die Wackenfreunde wieder! Ja, jetzt da wieder geht. So repariert beim Saarland. Nicht immer so hin und her verschieben, weil ich kann das Video nicht drehen. Scheiße, PC. Die war das gleiche. Warte mal, Vorsicht. Kann man den Motor raus. Schneid die Stellen Stellen dann, wenn sie ein bisschen zusammen. Da fällt doch schon zur Hälfte raus. So, jetzt. Wehrt dich noch. Noch. Was? Stage Driven? Oh ja. Oh. Einfach. Oh. Halt einfach fest. Oh, Sache da. Dreh den Motor an. Erstens kann man hier Aber nicht mehr trifft. Du musst dafür will ich machen. Warte mal. Der Kühlschrank ist K.O. Der Kühlschrank ist K.O. in der ersten Runde. Nicht?